Jesus Christ Digga, meine Arme sind ja richtig dünn Das ist ja eklig Oh, Digga, das ist das Ding, das Ding ist, in real life, sind meine Arme halt auch so aus Mein Leute, wir sind ja richtig fresh vor der Bar, Leute, wir werden uns fett saufen, wir werden fresh und soundstocks, richtig fresh saufen in der Bar, ich hab richtig bock, richtig fresh und schön ab in der Bar, vielleicht gibt's ne kleine Schläckerei, wenn man weiß, Leute Wohin guckst du? Ich gucke in den Himmel Ich hab schon einiges gesoffen, mein Freund, also ich würd mal sagen, gehen wir rein, zahlstock Boah, Digga, jetzt haben wir einiges los, ne? Ui Warte, ich muss erst mal die Musik auf Oh, mach die Scheiße hier aus, Alter, Junge Oh, Junge, die Musik ist ja mies auf den Sack Oh, hier, trink doch mal ein bisschen was, das ist echt guter Stoff, Alter, boah, geil, Alter Ich will mehr Bier-Schlampe Rück mal mehr hier raus, Alter, ich will mehr Ich will mehr, du Treckige Rück mal hier mehr raus, Alter Aber Qubit, pass auf hier Aber Qubit, pass auf hier Ich bin schon so voll, oh mein Gott Bleib weg vom Qubit Dreckige Bitches Geht mal weg Wolf recht, die wollen mich nicht schlagen hier Ja, hat jemand Bock auf... Braucht jemand ein bisschen Kohle? Ja, Kleingeld, du dreckige Pieps Jawohl, sieht's aus, ne? Hast du nicht, willst du nicht boxen? Willst du nicht boxen? Komm her! Bam! In die Nuts! In die Nuts! Bam! Dein Sack wird weich geklappt, Junge, du Dreckige Ja, Alter, Sack Oh, hat jemand Bock auf ein bisschen Wein? Ohhhh Oh mein Gott! Der Mafia-Boss! Der Mafia-Boss! Get big or die Willst du mich verorscht, kleine Piepsch Digga, ich schlag dich mit meinem Stinkefänger, du Treckige Hey, ich bin gestorben! Nein, was? Ey, soll ich mal hier in die... In die ganz dunkle Stube da reingehen, hier Ah, Abfalle Ey, in die dunkle Stube, Alter Oh, moin, Leute! Na, wie sieht's mal richtig aus, Alter? Oh, da braucht man auch zu saufen, ja, richtig fett Bier, Alter Och, komm Oh, ja Jubi, du hast dir dein Handy liegen lassen Guck mal dein Handy Aber weißt, was... Weißt du, was damit passiert ist? Jemand hat's kaputt gemacht Ey! Wer war das? Weißt du, wer das war? Der Cowboy da hinten Der, der... Welcher... Der Cowboy... Der, der kriegt jetzt sowas von auf die Seite Der Cowboyboy! Weißt du noch, das war der, der uns gefahren hat Der kriegt jetzt mein Bier zu spüren Der kriegt jetzt mein Bier zu spüren Ich hab's bisschen im... Ich hab's bisschen im Kreuz Kannst du mir mal hier helfen? Ach doch... Was ist mit dem? Was ist mit dem? Bleib liegen, du Pietsch! Digga, der wollte mich einfach angreifen, der ist voll gleich unterwegs Will jemand Ketchup zu seinem Bier? Vielleicht du? Oh mein Gott! Jesus! Krücksch... Hier! Hier! Ich hab's im Kreuz! Geht mal weg! Wir haben meinen Gaming Laptop kaputt gemacht! Oh mein Gott! Jetzt kannst du kein Fortnite mehr spielen! Sind alle deine V-Bucks nicht jetzt weg! Gibi, mein Krückschock! Oh mein Gott! Ich wollte dich grad schlagen! Haha! Achtung! Da kommt ein Großer! Ey, du siehst aus, als ob du ein bisschen Geld gekauft haben könntest! Ah! Gibi! Oh, die Polizei! Scheiße! Was sollen wir machen? Fuck, Gibi! Ich hab so fett Hunger! Auf meinem Supermarkt so ein paar Snacks kaufen, ja! Ja! Ich hab auch richtig... Ja! Bisschen was nach dem... Nach dem Saufen brauchen ist immer gut, ne? Ja, komm! Komm, Gibi! Komm, Gibi! Das drüber zur Straße! Scheiße, wie... Ich bin irgendwie... bisschen zu drunk, um hier ums Schild rum zu laufen! Ah! Gibi! Guck mal hier! Oh! Guck mal, wie voll der Laden ist! Oh mein Gott! Guck mal, da hinten sind Fische! Fische? Boah! Fische! Bock auf Fischis! Oh mein Gott! Oh oh oh, scheiße! Oh, mein Gott! Oh, mein Gott! Wo ist der hingeflogen? Wo ist der hin? Ich weiß es nicht, ich weiß. Oh mein Gott, der ist dauer. Komm, wir waren das nicht. Ich glaub, der ist dauerhaft auf dich. Fiff dich. Hier, guck mal, hier ist ein Telefon. Guck mal, ein Telefon. Ich ruf mal deine Mutti an. Hallo? Yo, moin, ich hab grad ne Pizza bei euch bestellt. Und hab extra online reingeschrieben, dass der steil Stinkekäse da raus war aus dem Käserand. Hast du den schon mal selber gegessen, den mit Kräuter? Sag mal ehrlich, der schmeckt nach Artenkürze. Du hast das Telefon abgerissen mit der Sch... Oh, verdammt, scheiße. Ich hab mich schon gewundert. Juby, ich helf dir. Oh mein Gott. Die lebt ja noch. Auf den Arsch. Oh mein Gott. Killer Cap, hier sind Bieden. Honig! Wer wollte noch mal Honig haben? Der Weihnachtswatt? Hier, bitte schön. Hey, warum bin ich tot? Hab ich die Bieden getötet? Digga, der hat nen Schwanz. Warte, hab ich noch nen Avatar mit nem Dildo? Hier, guck. Ja, warte. Ich hab hier Einkaufswagen. Ich kauf schon unsere Sachen. Ich kauf unsere Sachen gegen Steaks. Kuby, sie werden rasiert. Ah, ihr musst dann einkaufen. Geht mir aus dem Weg, ey gering, Padina. Ich muss dann einkaufen. Ich rasiere sie. Oh, bist du das? Ich hab dich getötet. Oh mein Gott, Kuby, wir haben voll vergessen, das Steak eben zu kaufen. Scheiße. Aber zum Glück gibt's ja hier noch nen Supermarkt. Komm, lass schnell auf den Steak gucken. Das sieht doch zufälligerweise genauso aus, aber... Kuby, ich hab hier nen Zollstock. Oh, das ist aber ein mächtiger Zollstock. Oh mein Gott! Oh mein Gott, guck mal, er erblutet. Oh Kuby, achte. Wo fliegt er hin? Oh mein Gott! Gehen sie weg! Was ist der? Kuby, Kuby, geh weg da! Geh weg da! What the fuck! Digga! Was ist das denn? Ah ja, was ist das mein dickes Ding? Das ist der Schneemann. What the fuck, es liegt ja alles rum. What the... What the fuck! Ahaha! Ahaha! Junge, what the fuck, Alter? Pass auf! Ihr wollt Stress? Yeah, mein Baseballschläger! Ah! Pass auf! Pass auf, Kuby! Da kommt die... Da kommt der richtig horne... Hornige Biss! Oh mein Gott! Bies weggeslappt! Guck mal, wie ich laufe! Ach du, du... Ach du, du hast ihn sauer gemacht mit meinem Bies! Oh, scheiße! Oh mein Gott, das sind voll die frechen bösen Leute in der Seitengasse! Wie hält das so viel aus, die Peach? Ach du! Oh nein! Was ist denn das für ein Larry? Guck dir den mal an! Der will sich hier boxen! Oh! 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 Guck mal, ich hab einen richtig großen Zahnstock! Ich schlag die Hone-Bitches mit meinem Zahnstock! Oh mein Gott! Oh! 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 Oh mein Gott! Digga, was geht bei denen? Oh! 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 Hey! Herr Penner! Guck mal, da ist der Penner von... von... von der Erfolge! Stimmt! Der will noch ein Bier haben! Ich brauche jetzt erstmal ein Bier! Ähm... Sieht nicht sehr gesund aus! Digga, das chillt einfach im Mülleimer! Junge, er ist einfach Toilet... Oh mein Gott! Mülleimer Man! Mülleimer Man! Was? Mülleimer Man! Mülleimer Man! Mülleimer Man! Oh mein Gott! Du hast mir Drugs gegeben! Oh! Was ein Glück, dass wir hier eingeladen wurden! Guck dir das! Mann! Voll die geile Party! Home for Fresh! Und so! Okay, guck mal! Ich hab ne richtig gute Idee! Oh! Ich bin jetzt schon drunk! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh scheiße! Jetzt sind die alle sauer! Oh! Ich will was vom Kuchen! Oh! Ich will was vom Kuchen! Oh! Ich komm noch nicht rein! Oh! Die Peaches! Geht mal weg! Ja, ich muss den Mafiaboss hier runterwerfen! Tschüss Mafiaboss! Ich hab hier ne Gabel! Oh! Oh! Er hat ein Messer im Arm! Oh! Er hat ein Messer! Dreckige Pietsch! Hi! Tschüss! Hi! Tschüss! Moin! Tschüss! Bist du horny? Ich gewinn das jetzt nicht so! Oh! Nimm mein Geld! Oh! Ich hab ein Handy geworfen! Fehler Ken! Ich hab ein Handy geworfen! Ich hab ein Handy geworfen! Das tut mir leid! Aber! Oh! Oh ja! Digga! Sogar hier gibt's ein bisschen Cash! Kübisch! Die Cam ist direkt da! Oh! Das war doch ein schöner Abend! Ja, na klar! Das war doch richtig toll! Lass mal drauf anstoßen hier! Oh ja! Oh! Das war doch toll, Leute! Da müsst ihr doch mal ein Abo da lassen! Kübisch! Weißt du was? Hä? Weißt du was? Dieser Typ da, ne? Weil wir die ganze Zeit haben! Oh mein Gott! So eine Peach! Fire Sleech! Die kleinen Peaches! Guck mal wie der mit dem Finger rumwedelt! Get in the back! Fuck! Vielen Dank an meine Kanalmitglieder! Bluefire280! Z.I.M.Inferno! Star Wars Freak! Und Death Dragons! Haut rein! Bis zum nächsten Video! Ciao! Äh! Uuuaah! Uuaah! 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 Uuaah!